Sponsored by Daniel Wurst Envi... und so weiter MENSION Hey Kinder, was gehen bei euch ab? Junge, MENSION spielen wir hier Wir müssen zwölf Momentos, also zwölf Mentos finden Und mit Space können wir Leuchtstäbchen fallen lassen Das ist so spannend, ich hab Angst Das ist was ganz anderes jetzt wie Bums, wie das andere, oder? Also vom Aussehen her, das ist bestimmt ein Mentos Was hältst du denn da in der Hand? Ein Stück Kot? Na, hallo, hallo, Mentos Warum soll man Leuchtstäbchen fallen lassen, wenn man doch eigentlich Wenn man doch von Haus aus leuchtet Sicherlich am Atomkraftwerk aufgewachsen oder so, man weiß ja nie, weißt Okay, okay, dann brauchen wir einen Schlüssel Ich hab ja einen Friseur, endlich, hab jetzt endlich geschafft Jetzt bin ich wieder friseuriert Lauter mal, du Ich will erschrecken, wenn mich der Schlenderman anspringt Hallo? Alter, bist du ein Moment? Ich hab schon ein bisschen Angst, also, aber Schlender, ich hab jetzt eigentlich noch keine Angst Guck mal, ich brauch mein Licht gar nicht Aber ich mach's an, ich will YouTube dunkle Stellen verarbeiten und sowas Ihr wisst Bescheid, ist doch alles scheiße Schlender? Schlender bist du du... Oh, jetzt hab ich auf Leertaste gedrückt Ich bin schade Warum brauch ich denn so viele Keys? Wo find ich denn diese Keys? Sie haben Key? Da komm ich ja her Halt, lag, da wär's Shit, bro Eine Pfanne? Ich weiß das nicht, weißt du, das ist jetzt aber auch, weil ich grad so Angst hab Ich kann nicht klar denken Guck mal, ne Pizza Drei Schon Aber ich brauch auch zwölf Das schon hab ich Zwölf ist schon ganz schön viel Kann man die auch mal? Supi? Supi? Da dachte ich, er wär hinter mir, aber nein Aber nein Jetzt hab ich ihn, glaub ich, scharf fallen gelassen So Ich bin das Gewitter und mach alles kaputt und so irgendwie Ist das ein Plattenspieler? Ja, so ein Trinkding mit nem Donut Okay, alles klar, alles klar Ist voll einfach Ist jetzt so schwer wie das andere mit den Scheiben Och Gott, ich dachte, er steht da Hallo, Slenderman? Slender, du Dreckarsch Oh Gott Okay, da hab ich meinen Stab fallen gelassen Gott, hab ich mich grad ersch... Slender? Bitte lass das Oh mein Gott Oh mein Gott, Slender, ich bin in der Sackgasse Ich telefonier grad Slender, ich telefonier, geh weg Fuck Hallo? Ja, ja, ist weg Tja, ist voll einfach, das Spiel Wupp, wupp Was, wenn ich nur kurz gucke? Mäh Slender Gott, hab ich mich erschreckt Zum Glück hab ich die Ding nicht umgeschmissen Die Kamera Slender, wie viel hab ich denn schon von deinem Scheiß? Ich mach mal das Licht aus, komm Das ist zu krass ohne Licht Oder vielleicht auch nicht Wenn ich selbst laut genug bin, erschrecke ich ihn vielleicht Slender Slender, komm, ob ich zu und schreckt sie drück Alter, sei nicht so laut Hey Du bist immer betrunken Nee, nee Please, don't kill me, Slender I'm a I'm a little girl in a little white dress And I'm so fucking amazing Slender, ich kann dich sehen Nein, kannst du nicht Doch, ich kann dich sehen Oh, wie er mein Bildschirm zum Schaken bringt Slender Wie er sich hinter der Statue versteckt Aber scheiße Was soll ich jetzt machen? Ich brauchte diesen Stich Ich brauch irgendeinen Schlüssel Hallo? Schlüssel Was, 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 was? Oh Gott My name is Slendergirl Ich hab meinen Leuchtstoff fallen gelassen, Slender Jetzt kannst du mich nicht mehr verfolgen Du hast Angst vor Licht, wie jeder weiß Slender, bitte Töte mich nicht, Slender Slender Halt Slender, please Please don't kill me, Slender Schlüssel Tschüss, Slender, ich geh jetzt heim Fette Bitch Kommt in der Nase, krasschen Slender Wie verschwindet dieses Kind Slender, weh, du kommst jetzt hinter mir Ich schrei Fuck, falsche, falsche Schlüssel Wuh, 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 wuh Slender, geh weg, gell Schön wegbleiben Wo ist denn die andere Tür gewesen? Oh mein Gott Was war das für ein Geräusch Ich hab Gänsehaut Echt eklig Da unten, Slender, ich weiß es schon Muss man nicht mehr den Weg zeigen Ich hab's schon gefunden Alles klar Ja, tschüss, Slender Ich geh runter in den Keller Da, wo es viel sicherer ist, wie jeder weiß Hier unten ist das Gewitter viel stärker Ja Slender kann mich nicht kriegen, wenn ich rausguck Stender, Mensch, ich hab doch schon 14 von 12 Dingern gehabt Mindestens Ja, ich will nochmal Gott, hab ich jetzt gerade eh Angst bekommen, Kinder Ich suche Kinder in Erinnerung Die sind sponsort beim Daniel Red Cliff Mensch, ja, ja, ja Ich weiß, wie das Spiel heißt Los geht's Oh fuck, ich hab schon ein Ding gedroppt, glaube ich Stender, ich will nochmal Ich hab schon was fallen gelassen Jetzt wissen wir ja, wo alles ist Ne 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 Hier war vorher noch kein Schuss, also die Sachen spawnen immer woanders Fuckldi fuckfuckfuckfuck Bestimmt direkt der Schuss ist hier unten Oh mein Goood Fuck Soll ich direkt runter gehen? Ja, ich geh runter, dicke Eier und sowas Ich sitze nicht auf dem Stuhl, sondern auf meinen Ach so Guck mal da oben bin ich ja, wie crank I haven't had this get sorted Wo hat der mein Bild her, dieser Schlawiner? Slender, geh weg du Dreckarsch Ich hab noch gar nichts von dir gefunden, äh von dem Mann, dessen Sachen ich suche Also sei mal ganz ruhig Ganz klar, childhood memory Lüg mich nicht an, wie hab ich die jetzt, wie hab ich die eingesteckt? Wo hab ich die hin gemacht, die Uhr? Slender nein Hab ich ja immer noch gezappelt, Slender Man? Steckst du immer in der Unterhose drin? Ach, die Bettpon Weil nämlich der Mann, den wir, äh, besuchen Der hat immer ins Bett geschissen Slender nein Ich lauf hier vorbei Nanananana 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 Slender, ich geh jetzt hier hoch, lass mich in Ruhe Wie er da steht I know where you are Because you're in front of me And I'm not blind, you know Aber Slender Ich bin doch Batman Gell, Slender, gell, ich bin Batman Ich hab ja noch einen Schlüssel gefunden Das heißt, ich kann sicherlich Ja, sicherlich, äh, ja bitte, sicherlich Wenn sie, äh, von Frankfurt Vom Flughafen An den Hauptbahnhof In 10 Minuten Mit deiner Mutter Mit 8 Minuten Verspätung Slendy Guck, wie ihr mich anguckt Und er ist weg Ja, Slender, komm Finde ich schon ein bisschen krass, wie er sich bewegen kann Weißt du Bescheid? Bist du Unfärdig? Hoffentlich hab ich den, äh, den richtigen Schlüssel gefunden Für diese Tür da oben bitte Schlender, verpiss dich ich hab den Scheid Ich hab ja nicht den richtigen Schlüssel gefunden Gebe weg Schlender, go away Schlender, du lügst Nein Nein, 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 nein Ach, Schlender Ich kann doch jetzt nicht von dir wegrennen, du Spack Tja, Schlender, ich hab schonлей article gefunden Du solltest dich vielleicht etwas beeilen Roten Kobold hier ist bestimmt irgendwo der Schlüssel Und zwar links Schlender Ach, scheiße, Schlender Ich weiß nicht, wo irgendwas ist Lass mich in Ruhe mit deinem verkackten Kack Ich muss in den Keller runter gehen Ich hab schon wieder deine Dinge weggelegt Fuck, Slender sammelt ja wahrscheinlich alle auf, legt's woanders hin, dann kichert er vor sich hin. Aber net mit mir, wech. Ich kenn mich aus, du, im, äh, Keller, ja. Das ist ein Weinregal, das ist ein Kisch, das ist ein Fenster. Ich wollt grad sagen, dass er dies... Slender, er hat mich grad eben angefasst. Slender, du Knilch. Letztes Mal hab ich auch zwei Versuche gemacht, Leute. Zwei Versuche müssen reichen. Sieben von zwölf, mehr als die Hälfte. Ich bin scheiße gut. Ich glaub, es hat noch nie jemand mehr als sieben geschafft, oder so. Ja, okay. Hier nochmal hallo an die neuen Zuschauer. Es kamen ja über die letzten zwei, drei Tage 20, 20 neue Abonnenten. Also ich nehm mal an, aktive Zuschauer, natürlich aktive Zuschauer, hallo. Vielen Dank, dass ihr zugesehen habt. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Sollte man mich abonnieren? Ja. Sollte man mich favorisieren? Ja. Daumen hoch geben? Ja.